überm Lagerfeuer eine komplette Ente zu machen. Hat ja schon mal ein gutes Startfeuer hingelegt, schaut echt gut aus. Ich will das eigentlich gar nicht. Ihr zwingt mich dazu. Tag 5 ohne Stuhlgang. Vielleicht ein Stück vom Timo zu essen. Super, super ist das. Sieht schon langsam ihre Farbe. Ja, mei, habt ihr einen Gummiadler draufgespannt oder was ist das? Ein Himmelhack. Wir haben jetzt gerade mal reingeschnitten. Yo Leute, was geht? Mein Name ist Timo und willkommen zu einem neuen Video. Ich bin heute hier wieder mit dem Gino und die Nancy ist heute dabei. Die kennt ihr noch nicht, jetzt kennt ihr sie. Und ja, wir haben heute was ganz Besonderes vor. Wir sind auch hier schon fleißig am Aufbauen, mittendrin. Wir werden heute probieren, überm Lagerfeuer eine komplette Ente zu machen. Ob das Ganze was wird oder nicht, seht ihr wie immer im Video. Los geht's! Ja, wir haben vor, für diese komplette Ente so ein Gestell hier zu bauen. Ich weiß noch nicht welche Konstruktion. Entweder wir machen das Gestell mit Schnüren oder wir nehmen uns gleich solche Äste, die schon eine Gabelung haben und hauen den Boden. Kommt jetzt darauf an, wie der Boden hier ist. Deswegen, Leute, jetzt geht es erstmal wie immer auf Holzsuche. So, wir sind jetzt hier gerade beim Konstruktionsaufbau. Der Gino hat ja schon mal ein gutes Startfeuer hingelegt, schaut echt gut aus. Da wollen wir jetzt erstmal eine Glut erzeugen, dass es auch genug Wärme bringt. Ja, das wird jetzt unsere Konstruktion hier sein. Wir haben so vergabelte Äste genommen, die angespitzt und in den Boden reingerammt. Dann kommt dann hier drüber noch so ein langer Ast und da wird dann die Ente aufgespießt. Ja, schauen wir mal, ob die Konstruktion hält, aber ich glaube schon. Ey, du machst es noch schlauer, als es ich gemacht hätte, ohne Scheiß jetzt. Du tust es vorbuddeln. Weißt du, was ich noch gemacht hätte? Ich hätte den unten mit der Axt angespitzt. Brennt's Feuer schon? Okay, gut, ihr habt es schon gehört. Ich mache mir jetzt ans Feuer machen und dann melde ich mich zurück. Wie immer ist der Feuerstarter ganz unten wahrscheinlich. Das ist fast so, wie wenn Frauen in der Handtasche was suchen, ne? Ja. Alter, das hört nicht auf. Perfekt. Im ganzen Wald keine Birke. Jetzt habe ich hier ein bisschen Harz genommen, zu Pulver verarbeitet. Hoffe, dass wir damit das Feuer ankriegen. Wenn nicht, Gino, gibt es heute keine Ende. Ja, Mann. Man braucht natürlich immer ein Ass im Ärmel und das ist in dem Fall Kienspan. Und damit werden wir es anbekommen. Ich nehme generell als Klopapier immer Gift-Efeu. Das ist so das, wo ich sage, das gibt ein Feeling. Ich will das eigentlich gar nicht. Ihr zwingt mich dazu. Hör auf damit! Hör auf! Ich will hier gar nicht draußen in der Wildnis sein. Der Gino zwingt mich dazu. Ich will sowas nicht machen. Ich will heim auf mein Sofa. Ich will auf mein Sofa und Computer spielen oder Playstation spielen. Und ich muss hier in der Natur. Tag 5 ohne Stuhlgang. Es tut weh. Ich fühle mich nicht mehr wohl und der Hunger treibt mich dazu, langsam daran zu denken, vielleicht ein Stück vom Timo zu essen. Ich muss hier weg. Ja, dann würde ich sagen, auf ein neues, oder? Ja. Das Zeug kann brennen, Mann. Ja. Super, super ist das.
der große Moment ist gekommen. Gina hat unsere Mahlzeit schon in den Händen. Hier habe ich jetzt noch eine Konstruktion gebaut. Ich habe das hier abgeflacht, dass man es hier dreimal drehen kann und sich das nicht automatisch dann irgendwie dreht oder dann immer auf einer Seite ist. Jetzt geht das Ganze rauf auf den Stecken. Das Ding hat voll ein Gewicht, ne? Das binden wir jetzt dann schon noch fest. Das meinst du? Ja. Unter die Achsel noch? Hast du die oder? Rantanta. Ja, mehr Aroma als irgendwas anderes. Alter. Immer noch ein gutes Gefühl, muss ich mal echt sagen. Jo. Die Ente kriegt schon langsam ihre Farbe, aber die braucht schon noch ein bisschen. Nebenbei wird hier schon mal Stockbrot genascht, fein. Wird gerade noch mal eins gedreht. Ja, und ich glaube, ich mache mich jetzt noch mal ins Feuerholz hacken. Und jetzt geht das Holz aus. Ja, so circa seit 3 Stunden ist die Gute jetzt schon auf dem Feuer. So, wenn schon meine Leuchte, dann sieht man da ein bisschen mehr. Seit 3 Stunden. Und ich muss sagen, es schaut schon langsam echt gut aus. Und wenn ich mir das hier so anschaue. Oh, lecker, kommt nicht da? Ja, 40, servus, aber die. Also, was macht's denn hier da? Ui, habt ihr da Feuer gespielt oder was? Da. Ja, mei, habt ihr da einen Gummiadler draufgespannt oder was ist das? Ja, Himmelhacker. Ja, schon. Was Ja, meinst du? Ich wohne da hinten, ich wohne noch im Wald da, ich hab da Hütten da, wenn du siehst, weißt du, wenn du da 20 Meter aufläufst, da auf der rechten Seite aber Maisfeld links, da habe ich meine Hütten da, also, da kann man da mal vorbeischauen auf der Seite oder. Weil ich schau vorbei. Ja, Gell? mei. Der hast du schon mal. Ja, Sackelzimmer, da hol ich mal die Hütte und dann komm ich gell. Das machst du. Für was brauchst du nicht zur Hütte? Die Hütte, die ist mal alt. Ach so, jetzt, ich hab gedacht, der Hilti holt da. Ein großer Moment in der Geschichte. Die Ente ist vom Feuer, Leute. Wir haben jetzt gerade mal reingeschnitten. Es schaut echt gut aus. So, dann schauen wir mal, ob die gute. Boah, das schaut halt echt, das ist ein Bild für Götter, ne? Die ist durch. Ey, das ist doch vollkommen verrückt. Wir haben jetzt eine komplette Ente über dem Lagerfeuer gemacht, Mann. Dürft ihr euch noch mal ein Bild davor machen. Aber ich sag's euch gleich, wenn ihr noch nichts gegessen habt, dann lasst es lieber. Schaut es euch nicht an, das könnte echt für Bauchschmerzen sorgen. Also Leute, das hier ist das Endergebnis. Übertrieben geil, alles durch. Die Stunden Arbeit und Warten haben sich gelohnt. Wir lassen es uns jetzt schmecken. Ja Leute, wir sind jetzt wieder am Ende vom Video angelangt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ja, wenn ihr irgendwelche Ideen habt, was wir denn das nächste Mal beim Lagerfeuer kochen sollen, dann schreibt es doch gerne in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, gerne einen Daumen nach oben. Wenn ihr keine weiteren Videos verpassen wollt, lasst ein Abo da. Dann würde ich sagen, wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Mal.